Taxifahrer in der Schweiz sind ja einfach verrückt. Jedes Mal habe ich das Gefühl, ich höre ein richtig geiles Auto, das mir jetzt gerade entgegenkommt. Ich warte, ich los, ich so, oh mein Gott, das kommt jetzt immer näher. Was ist das für ein geiler Karre? Minuten später, ich so, ah, ist jemand auf dem Töffli, okay. Schön am Vorbeifahren, oder? Sali. Aber genau dann weisst du auch, das Töffli fährt nicht nur 25 km/h. Ist da vielleicht potenziell ein bisschen etwas umgeschraubt worden? Ich bin ganz ehrlich, ich gebe es jetzt offen und ehrlich zu, ich bin eifersüchtig auf alle, die das Töffli damals hatten. Meine Mutter hat mich nie eins fahren lassen. Es ist zu gefährlich, oh nein, Töff, ja, ein bisschen Töffli und so. Weißt du, was ich meine? Und was, wenn ein Auto kommt und dann bang und ja, du verlierst halt immer gegen das Auto, oder? Wer hat das Töffli? Mein kleinster Bruder. Aha, Mami, was ist, wenn ihm etwas passiert? Hä? Aber er ist halt der Jüngste, wisst ihr, was ich meine? Als ältester Bruder hast du eh keine Chance. Ich bin der Älteste von sechs, also ich habe fünf Geschwister. Bei mir noch so ultra vorsichtig und nach 5 einfach so gewesen, ja komm, kauf dir ein Töffli, was willst du noch? Aber zurück zum Thema, ich bin immer eifersüchtig auf jeden einzelnen von euch. Während ich mit dem Bus haben müssen zum anderen Dorf fahren, andere Leute so voll gechillt am Töffli fahren. Also sind wir ehrlich, die Verrücktesten sind die, die mit dem Töffli in die Schule sind, obwohl der ganze Boden voller Eis war. Du bist dir sicher, dass du im Winter mit dem Töffli willst fahren? Ah, da passiert schon nichts, schon gut. What the fuck? Also ich hoffe, ich bin jetzt nicht der Einzige, der noch nie ein Töffli gefahren hat. Schreib mal in die Kommentare, habt ihr ein Töffli gehabt? Ja oder nein? Und wenn ja, wie viel fahrt's? Ich bin mir sicher, alle von euch haben alle ein legales und fahrtüchtiges und super Töffli.